10 günstige Herbstdüfte für euch. Ja, die möchte ich euch heute ans Herz legen. Mein Name ist Dennis aka Fragrance Dog aus Hamburg. Yes! Und ja, wir wollen keine Zeit verlieren, sondern einfach mal Gas geben. Ja, und der erste kommt von Lattafa Oud for Glory. Ja, ihr seht es, schaut sehr ähnlich aus den Oud for Greatness. Ja, ist er auch, und zwar 98%. Aber es gibt eben Leute, die nicht so viel Geld ausgeben möchten, können. Und ja, deswegen stelle ich diese Düfte vor. Vielleicht ist die ersten 15 Minuten sind etwas anders, ein bisschen anders, ne? Sonst ist er trotzdem würzig, süß, schön, ja, ein Background, dieses holzige Oud. Ja, was heißt Oud? Also im Endeffekt für mich ist das jetzt nicht unbedingt wirklich heiß, war so minimal ein Oud-Duft in meinen Augen, aber nach einer Viertelstunde sind sie sich sehr, oder ist er sehr nah dran. Hyperkite-Silage ist ähnlich wie beim Original, ne? Und vielleicht hinten raus ist das Original ein bisschen stärker, aber im Endeffekt, ja, nee, gibt es nicht so viel zu beanstanden und der Flakon ist schon, ja, hat das schon richtig gut gemacht. Lattafa Oud for Glory. Dann kommen wir zu einem richtig nicen Vanilleduft, einen richtig nicen Vanilleduft, und zwar Classic Gold von Jaguar. Nehmen wir mal hier dieses Plastik, diesen, ja, nicht gerade schönen Flakon weg. Also was heißt nicht schön, hier schon, aber hier das rundherum, dieses Plastik, was wirklich nicht stabil ist, aber was hier drin ist sowas von genial. Oh. Also eine frische, süßliche Vanille. Wird ein bisschen mit Layton verglichen. Ich finde persönlich nicht. Das ist ein eigenständiger Duft, den ich so gar nicht in meiner Sammlung habe. Also richtig lecker, der 8-9 Stunden sogar hält. Also ich habe den schon sehr lange. Mag sein, dass das wieder geändert worden ist. Muss man ja leider immer erwähnen. Und ja, vor allem hier in Deutschland muss man das immer erwähnen. Und also 20 €, glaube ich. Und ihr bekommt hier einen wirklich genialen Duft. Einen wirklich genialen Duft. Weil wenn ihr Vanille mögt, wenn ihr leichte, frische Vanille mögt, so leicht, so mit vielleicht mit so einer leichten Fruchtigkeit, Orange, dann solltet ihr Classic Gold von Jaguar mal testen. Ich finde, dass Jaguar so gar nicht mal so schlechte Düfte macht. Classic Gold. So, dann kommen wir zu einem Maison Alhambra Duft. Yes, und zwar Hercules. Hercules, ja, das ist auch ein günstiger Nachbau von Herod. Und zwar auch hier so gut gemacht. Da kann man nichts zu sagen. Richtig nice. Vielleicht ist das Original ein bisschen eleganter in der Luft und auch auf der Haut. Maison Alhambra, ihr kennt ja, das ist die Untermarke von Lattafa und ich muss sagen, die macht, ja, ich gehe mal stark von aus, mit Absicht wirklich Dupes. Lattafa, ich muss das immer so ein bisschen erwähnen, Lattafa direkt mit seinen Düften hat immer noch eine eigene DNA, finde ich, drin. Das finde ich ganz gut. Aber Maison Alhambra, das soll schon so sein, dass es wirklich ähnlich oder nachgemacht ist. Und ja, Herod wurde hier gut getroffen. Hyperkite auch hier 7-8 Stunden, hält wirklich gut dafür. Und ja, Hercules, solltet ihr mal testen. Dann kommen wir zum nächsten, und zwar Ted Labitus Altamir. Ja, da sagen viele, das ist auch so ein richtiger schöner Geheimtipp, da meinen viele, das ist so ein kleiner Nachbau von Gaultier 2. Wie ich immer so höre, ja, nee, nein, also nicht wirklich. Also er ist trotzdem eigenständig, wirklich eigenständig. Vielleicht sagen wir mal so, das ist die Familie von Gaultier 2. Aber im Endeffekt ist es ein eigenständiger Duft. Hier sind Teenoten drin, Jasmin, Bergamotte und so weiter und so fort. Überhaupt, glaube ich, keine Vanille, aber er hat trotzdem einen süßen Touch, hält 8-9 Stunden. Aber ich glaube, der wurde verändert, aber ich möchte auch nichts Falsches sagen. Den habe ich schon sehr lange. Ich habe so viele Düfte, deswegen ich kann nicht jeden benutzen. Aber wenn ich mal Bock habe, vor allem im Herbst, hole ich den gern mal raus. Und er ist auch sehr beliebt. Der kommt richtig gut an bei Frauen, beziehungsweise bei allen Menschen draußen. Und kostet nicht viel. Ted Labitus, da habt ihr so Dampf immer. Ted Labitus hat richtig Power und für den Preis. Und ja, ein cooler Flakon auch. Aber wie gesagt, es ist nicht wirklich Gaultier 2. Er gehört in meinen Augen in die Familie, aber ist eigenständig. Sehr geiler Duft. So, als nächstes kommen wir zu einem Duft von Zara, und zwar Scent Dessert at Sunset. Yes, und das ist ja auch hier wieder ein Nachbau von Angel Share von
Kilian, ja, und ich finde, es gibt ja noch den Camera, wenn ich mich nicht ganz täusche, auch ein guter Nachbau. Und im Endeffekt ist Camera ein Duft, ich blende ihn ja gerade mal ein, der ist so in Dry Down, also so wie Angel Share in Dry Down, das ist Camera komplett in meinen Augen, habe ich auch schon ein Einzelvideo zu gemacht. Er hat so ein bisschen mehr Ähnlichkeiten in der Kopfnote zu Angel Share, aber der Cognac ist einfach nicht dabei. Das heißt aber nicht, dass der schlecht ist. Nein, ihr dürft ja nicht vergessen, dass das 25 € sind und er auch so seine 6, 7, 8 Stunden hält und im Endeffekt nachher so wirklich nicht riecht und dafür ist das gut. Und dann könnt ihr auch ungefähr einschätzen, in welche Richtung der geht, falls jemand diesen Duft noch nicht kennen sollte. Und ja, es ist gut gemacht. Zara macht in der letzten Zeit so gute Düfte. Und wenn man, wie gesagt, Zara ist eine gute Anlaufstelle für die Leute, die wirklich nicht so viel Geld ausgeben wollen oder können, aber was Gutes haben wollen, dann ist Zara wirklich sehr gut. Sunset. Yes. So, dann kommen wir zu meinem Lieblingsduft, was günstige Düfte angeht. Also einer meiner Lieblingsdüfte. Und wenn ihr auf Kamille steht, Kamille. Ja, Baldessarini mit den Concentrate von, meine Güte, von den Concentrate Cologne Concentrate, ja, wie auch immer. Auf jeden Fall das Concentrate Cologne von Baldessarini, gleicher Name, Baldessarini. Auf jeden Fall habt ihr da, ihr wisst jetzt Bescheid, ne? Ah, es ist herrlich, so frisch, so kühl und dann die Kamille, so cremig und einfach 7 Stunden am Start und sehr beliebt. Wirklich sehr beliebt und ein richtig genialer Büroduft zum Beispiel oder selbst zur Hochzeit, überall könnt ihr diesen Duft tragen und er kostet nicht viel. Wichtig ist nur, ich hatte eben schon öfters erwähnt, Concentrate zu holen, weil das andere, das Eau de Toilette, andere sieht genauso aus, ne? Aber Concentrate ist wichtig. Herrlicher Duft. Kamille ohne Ende, schön, wie gesagt, frisch, kühl, ja, cremig. Anschmiegsam, sehr nice, geiler Duft. Als nächstes haben wir den Bentley for Man Absolute und das ist ein sehr genialer Duft. Wer den Gucci Pour Homme 1, glaube ich, vermisst oder falls ihr den irgendwo seht und der wird ja für Preise angeboten, was too much ist, dann holt euch diesen Duft hier, weil hier habt ihr im Endeffekt in meinen Augen 90%, 95%, irgendwie so um den Dreh. Gucci Pour Homme und das für günstiges Geld und ja, ist vielleicht nicht unbedingt so stark, könnt ihr aber nachspüren, holt euch ein Backup, weil, ne, wer weiß wie lange, hier hieß es auch schon mal, der ist weg oder eingestellt, kann sein, aber er ist noch irgendwo zu bekommen, im Internet müsst ihr mal gucken und wie dieses Pfeffrige, dieses Holzige, dieses, ja, schon luxuriöse irgendwie ist hier auch drin und der Bentley for Man Absolute müsst ihr unbedingt testen. Wenn ihr auf so eine Art Düfte wie Gucci Pour Homme, also das Pfeffrige, leicht, holzige und sowas steht, dann ist dieser Duft wirklich genial. Yes, Bentley, absolut. So, als nächstes haben wir einen Jacques Bogart und Jacques Bogart Düfte sind auch stark und zwar Bogart Pour Homme, yes, und das ist ein richtig genialer Duft. Günstig, mit einer Haltbarkeit von 9 bis 10, 11 Stunden. Sprüher ist Geschmackssache, ne, das habt ihr hier, in dem Fall geht es, der hat aber auch ähnliche, die dann nicht mehr so gut sind. Aber ich kann diesen Duft, viele sagen immer nur eine Kirschnote, es war keine Kirsche drin. Am Anfang habt ihr Seerose, was, ja, die Seerose nehme ich sehr extrem wahr. Es ist also blumig, dazu aber leicht süßlich, holzig, leicht feucht, würde ich gerade sagen, moderig, nein, das ist das falsche Wort. Nee, moderig gar nicht, aber ja, dieses blumige, erfrischende, süßliche ist hier genial. Dazu kommen Tonkabohne und ein paar Gewürze und wow, der ist gut. Ich glaube eingestellt worden, aber auch hier Jacques Bogart fliegt immer irgendwo noch rum und auch für günstiges Geld, wird also nicht unbedingt so teuer, nur weil es eingestellt worden ist und ja, Bogart Pour Homme solltet ihr auf jeden Fall mal testen. Jacques Bogart. So, jetzt haben wir einen süßen orientalischen günstigen Duft von Ulrich de Warens de Orient Elixir. Da haben wir ihn. Ja, habe ich glaube ich noch nicht einmal vorgestellt, habe ich aber schon so lange. Und das ist ein süß orientalischer Duft, der wirklich nicht viel kostet, seine 6 Stunden hält. Ja, ist gut, ist wirklich gut. Oh ja, süßlich. Also erstmal merkt ihr die Süße, wirklich die Süße.
Dann kommt was leicht Frisches, Holziges auch ein bisschen. Kardamom. Kardamom ist definitiv am Start. Süß, Kardamom, holzig, Amber und ja, ihr dürft nicht vergessen, was der, ich glaube 6 Euro, 7 Euro. Das ist nochmal die andere Variante von Ulrich de Waans, Drogerieduft. Aber müsst ihr mal gucken, ob ihr den findet, sonst im Netz gucken. Und also, wie der hier im Raum liegt und diese Art Geruch ist richtig gut. Also, der gefällt mir. Ist ein guter Duft, wenn man sich den Preis, ich sage ja immer, ihr müsst euch, wenn ich hier sage, ist sehr gut gemacht, vergesst bitte nicht, von was für Preisen wir hier reden, im Gegensatz zu anderen Düften. Deswegen stelle ich euch diese vor hier, weil sie günstig sind und wirklich gut. So, und zu guter Letzt kommt ein Duft, da müsst ihr ein bisschen Eier für haben und Mut. Der kommt von Ted Labidus und ist der Labidus Black Extreme. Yes. Ihr habt hier einen süßen, würzigen Duft, der ja in meinen Augen aber auch ins Animalische, ja definitiv ins Animalische geht, aber dennoch irgendwie nicht. Ihr habt immer so das Gefühl, der geht ins Animalische. Also das Original, Pour Homme, ist definitiv ein animalischer Duft. Er hat ja doch schon im Background was Animalisches, aber der denn sehr interessant, er ist sehr interessant und hält seine 9 Stunden, sehr interessanter Duft. Schwarzer Pfeffer und Veilchen, das Veilchen macht das natürlich so ein bisschen, da geht dieses bisschen, vielleicht bei manchen würden sagen stinkige, blumige, denn in diese Richtung animalisch, weil manche Blumen können ja extrem stark riechen und so, und das mag nicht jeder. Und ja, dazu die Süße, die dann kommt. Zitrone, glaube ich, auch noch. Ihr müsst wirklich Bock auf diesen Duft haben und vor allen Dingen euch das trauen, so einen Duft zu tragen. Ich finde nicht, dass er oldschool riecht. Er riecht komplett anders. Er riecht einfach anders wie übliche Düfte, die ihr so kennt oder die ich grundsätzlich vorstelle. Ne? Das ist mal ein ganz anderer Duft. Der kostet nicht viel. Wenn euch der Duft nicht gefällt, schenkt den weiter. Irgendeiner wird den mögen, aber gebt dem mal ein bisschen länger eine Chance. So, der ist gut und wie gesagt, Ted Labidus hält und hält. Wirklich geiler Duft, der Black Extreme. Dazu habt ihr auch noch eine Orangenblüte und Safran. Safran ist auch noch hier drin. Also wie gesagt, es ist ein schon süßer, aber schon... das ist ein anderer Duft. Es ist einfach ein anderer Duft. So, und es ist ein Männerduft, definitiv ein Männerduft. Ihr solltet ihn mal testen. Mir gefällt er wirklich gut. Mir gefällt das Original aber auch. So, und das ist dann, ja, müsst ihr mal sehen. Ihr testet ihn einfach mal. Kauft den, der kostet nicht viel. Seid ihr auch bei 19 Euro, glaube ich. Und ja, für den Herbst, für einen gestandenen Mann ist dieser Duft wirklich gut. Ich habe extra nicht das Eau de Toilette genommen, weil das wäre jetzt animalisch, das kann ich immer noch mal vorstellen. Aber das Black Extreme, da gibt es noch andere Ableger, die sind auch gut. Aber ich wollte euch das Black Extreme vorstellen. So Leute, das war's. Haut rein und bis zum nächsten Mal.